Heute im Video der brandneue Signature-Schuh für Lionel Messi, der Adidas X Speedflow. Zusammen mit Sport 2000 SC24 teste ich also für euch genau diesen Fußballschuh hier, den Adidas X Speedflow Point One für Lionel Messi, sein erster Signature-Schuh hier in der X Speedflow-Reihe. Deswegen bin ich sehr gespannt, was der Schuh drauf hat. Ihr erfährt alles Wichtige über den Schuh, was es zum Thema Performance zu sagen gibt, sprich welche Features bietet er, aber natürlich auch Passform und Komfort, sprich für welche Fußform eignet er sich. Außerdem wollen wir natürlich auch klären, wo liegt der Unterschied zu diesem Colorway hier? Das kam ja letzte Woche erst raus. Wir wollen gucken, gibt es den Unterschied? Wenn ja, welcher? Sprich, alles Wichtige zum neuen Lionel Messi Signature Schuh jetzt im Video. Meiner Meinung nach ein optisch extrem cooles Colorway. Ich würde sagen, deshalb schauen wir uns den Schuh direkt mal on-feet an, auch gleich mal zu klären, welche Passform bietet er, sprich, sollte man den Schuh größer oder kleiner nehmen, genauso welche Fußform findet hier in diesem X Speedflow Platz. Das heißt, wir schauen uns den Schuh jetzt einfach mal direkt an und zwar on-feet. Schauen wir uns also mal den Messi-Schuh on-feet an. Ich muss sagen, mir gefällt das Design mega. Kommen wir natürlich gleich noch im Unboxing dazu, was genau hier am Schuh alles untergebracht ist. Kleiner Sneak Peek hier mal am Vorderfuß, Messi und 100. Auch die Schnürung gefällt mir mega. Aber wir wollen so ein bisschen über die Passform sprechen. Ich habe den Schuh jetzt auch extra mal in zwei verschiedenen Größen gespielt, um euch zu zeigen, ja, welche Größe ist jetzt hier die richtige. Man kann tatsächlich sagen, man kann den Schuh True to Size spielen. Ich habe zum Beispiel den Sneaker 42 und Fußballschuhen soll man ja dann eine halbe Größe größer gehen. Und das trifft hier tatsächlich zu, sprich bei Fußballschuhgrößen True to Size im Vergleich zu Sneaker eine halbe Größe größer, sprich 42 2/3 in meinem Fall. Puma ist ein bisschen größer, da habe ich nur 42, fällt größer aus, aber Adidas ist hier typisch 42 2/3 für meinen Fuß. Man kann auch erkennen, hier am Mittelfußbereich das Ganze einen engen Sitz, im Vorderfußbereich wird es wieder ein bisschen breiter. Man kann aber tatsächlich sagen, mit mittleren Füßen ist es hier am besten bedient, schmale sowieso. Aber ich würde tatsächlich sagen, den Schuh kann man bis leicht breite Füße spielen. Denn ich habe auch leicht breite Füße. Man hat natürlich dann einen engen Sitz, darüber sollte man sich im Klaren sein. Aber ich muss sagen, bei einem Speedboot muss es auch so sein. Was auch sehr, sehr gut ist, ist hier die Fersenkonstruktion. Die ist nochmal gepolstert von Adidas, sprich Blasenbildung wird hier verhindert. Insgesamt perfekt für mittlere Füße, aber von schmal bis leicht breit kann man bei diesem Fußballschuh tatsächlich eine recht gute Passform erwarten. Wer diesen Kanal abonniert hat, hat es mitbekommen. Wir haben letzte Woche für euch diesen Schuh schon getestet, den Adidas X Speedflow Point One aus dem Numbers Up Pack von FIFA inspiriert. Auch hier ein sehr, sehr cooles Colorway. Das heißt, viele werden sich natürlich jetzt die Frage stellen, was ist der Unterschied beim Messi-Schuh? Welche Unterschiede gibt es hier, beziehungsweise was hat dieser Fußballschuh drauf? Genau das erklären wir jetzt als erstes. Schon mal für euch direkt die Info, es gibt natürlich keinen Unterschied zwischen diesem neuen Lionel Messi Signature Schuh und dem regulären Colorway. Einzige, was hier natürlich anders ist, ist die Optik, die hier nochmal speziell für Messi angepasst worden ist, ist hier sein neuer Signature-Schuh, sprich Messi spielt natürlich hier den normalen X-Ghosted, beziehungsweise ihr spielt den normalen X-Ghosted. Ihr habt es ja vielleicht mitbekommen, Lionel Messi selbst spielt den Schuh ja in eigener angepasster Form. War beim Nemesis auch schon so der Fall, da war die Anpassung noch größer, dort hat er das übliche Feature vom Nemesis komplett vom Schuh weggelöst. Hier ist es auch ein bisschen so, dass er den Schuh in einer eigenen Anpassung spielt, die ihr natürlich draußen nicht bekommen könnt. Seine Ferse ist komplett anders und auch der Sockenbereich hier nach vorne ist bei ihm auch komplett anders aufgebaut. Aber es ist auch Lionel Messi. Was dieser Fußballschuh, den ihr kaufen könnt, drauf habt, das erkläre ich euch jetzt. Der Adidas X Speedflow ist ein klassischer Speedboot, sprich
alles am Schuh soll dir helfen, maximale Geschwindigkeit auf den Platz zu bringen. Vor allem, was hier entscheidend ist in diesem Zusammenhang, ist die Sohlenkonstruktion. Wir haben hier eine Sohle, die aus dem Leichtathletikbereich Inspiration fand. Aus einem Carbitex-Einsatz soll hier resultieren, dass man noch aggressiver beschleunigen kann. Genauso, dass der Fußballschuh leicht nach oben gewölbt ist, um einfach dieses Feature optimal auf den Platz zu bringen. Generell ein sehr, sehr leichter Fußballschuh mit einem Primeknit-Obermaterial, das heißt ein hauchdünnes Obermaterial für direkten Touch, was natürlich für alle, die wie Messi spielen wollen, sprich Tempo-Tripling, hier ein optimales Feature bieten. Sprich insgesamt der aktuell aggressivste Speedboot, wenn es um die Sohle geht, und auch das Obermaterial kombiniert sich hier sehr, sehr gut, was den X-Speedflow aktuell zu den Top 3 besten Speedboots auf dem Markt zählen lässt. Weil dieser Fußballschuh so cool aussieht und weil wir ja eigentlich schon ein Review dazu hatten, habe ich mir überlegt, dass wir diesen Fußballschuh heute natürlich auch im Unboxing präsentieren, dass ihr dieses coole Colorway definitiv hier auch noch im Close-Up habt. Deswegen würde ich sagen, ab ins reine und klassische Unboxing. Dann schauen wir uns also hier mal den neuen Signature-Schuh von Lionel Messi an und ich muss direkt mal sagen, optisch für mich ein sehr, sehr geiles Colorway. Endlich mal wieder ein sehr, sehr cooles für Messi. Man kann es auch direkt erkennen, denn hier steht einfach Messi untergebracht. Kleine Gewissfrage an euch, für was steht dieses 100 hier? Bin mal gespannt, ob es der eine oder andere weiß. Schreibt es gerne mal in die Kommentare. Generell die Farben erinnern natürlich sehr stark an den Adidas F50. Generell auch der X-Speedflow erinnert so ein bisschen an diesen Schuh. Was ich sehr, sehr cool finde, hatte ich in der Jugend auch immer an. Hier haben wir die 3 Streifen in einem Grünton, genauso wie hier vorne die Stollen. Finde ich sehr, sehr cool. An der Ferse haben wir hier das Messi-Logo, kennt man mittlerweile auch schon von Adidas. Und hier auf der Innenseite haben wir auch nochmal 100 und Messi. Lasst gerne mal einen Kommentar da, wenn ihr wisst, was genau dieses 100 steht. Die Schnürung an sich hat hier auch nochmal so reflektierende Details, finde ich sehr, sehr cool. Auch die Innenseite hier nochmal mit Messi-Logo und die 100 findet man hier auch nochmal. Das ist meiner Meinung nach sehr geil gemacht von Adidas. Die Sohle insgesamt sehr detailreich, die Einlagesohle. Deshalb von mir tatsächlich endlich mal wieder ein positives Feedback, was einen Messi-Schuh angeht. Von mir gibt es 8 von 10 Punkten. Bin mal gespannt, was ich von euch über diesen Fußballschuh in den Kommentaren lesen werde. Lasst mal eure Meinung, euer Feedback in den Kommentaren da, was ihr zu diesem neuen Messi-Schuh sagt. Ich muss tatsächlich sagen, ich freue mich richtig, dass es endlich mal wieder ein schönes Colorway gibt und der könnte tatsächlich auch in der Nähe der Bootwall im Büro Platz finden. Das war es auch schon wieder zum brandneuen Lionel Messi Signature Schuh. Eure Meinung zum Schuh wie immer unten in den Kommentaren da lassen. Genauso, falls ihr euch diesen Schuh sichern wollt, den Link zum Sport 2000 Online-Shop findet ihr wie immer unten in der Beschreibung. Falls ihr in Zukunft keine Videos verpassen wollt, Kanal abonnieren, die Glocke aktivieren. Das Ganze ist kostenlos, unterstützt unsere Arbeit enorm. Vielen Dank fürs Zuschauen, macht's gut, haut rein und ciao.